Hellö. Denne probiere mer do mol e andere Spielmodus us und der Spielmodus, der heißt Super Jump. Hey. Hi. Okay, das isch e einfachi Map. Hopp. Das war jetzt einfach. Okay, come on. Guet, dann. Guet. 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 Ganz langsam, esch noch gheit. Ganz langsam. Esch gheit. Jawohl. Woo! Oh, nein! Sicher nicht! Alter! Scheiße! Scheiße! Nein! Ja, ist okay. GG. Okay, isch eigentlich no luschtig. Klar. Also ich glaub, mir spiele zersch mol einfache Map, also? Zersch mol nochmal die da. Nochmal die. Salut. Salut. Okay. 2, 1, go! Go! Oh, nein. So! Jawohl! Huh! Nein! Ah, Scheiße! Nein! Das isch wirklich eine Sauerei! Nein! Okay. Nein, du schaffst nicht. Okay, ganz langsam machen. Weil wenn er jetzt runtergeht, dann geht er. Wenn er... Du hoffst jetzt mal drauf, dass er nochmal runtergeht. Dafür machst du's. Okay. Okay, dann. Hopp. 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 Nein! Ah, scheiße, ich bin so schlecht im Super Jump. Ah, scheiße, aber auch zum Glück. Sonst wird er ja nicht laufen. Wenn da jemand wäre, der ein bisschen etwas könnte. Ich meine, das ist eine Map, die easy ist. Jawohl. Nein! Gottverdammt! Letzter Sprung gescheitert. Das ist aber auch nicht so einfach, der letzte, oder? Ah, Mann. So, come on. Nein! Nein! Der hat extra noch gewartet, der Pisser. Nein, sicher nicht. Du bist sicher nicht dort, oder? Nein, er ist dort. Hi. Geh. Geh. Go. Aber ich meine, wir können ja ein bisschen einfach so zum Spaß springen. Das ist eigentlich ein lustiger Modus. Eigentlich ist das noch ein ziemlich chilliger Modus. Nee, warte. Okay. Auf was, wenn wir fragen dürfen? Was wartest du? Auf. Auf. A? A? On what? What? Was? Egal. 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 Scheiße. Ja! Hast geschafft! Komm, wo bist du? Wo ist er? Wo ist er? Schade, okay. Geil, suchen wir uns einmal eine Map. Moderate. Okay, probieren wir Moderate aus. Ah, you have to buy this map. What the fuck? Ich verarsche. Dann gehen wir halt hier einfach rein. Okay, und jetzt? Das ist eine. Ja, wir spielen jetzt gerade gegen eine. Zwei, eins, okay, nach der Map hören wir dann auf. Oh nee. Oh nee, das ist eine, in der der Ungespielt schon gescheitert ist. Dankeschön. So. Easy. Nein. Fallen. Three times. Ah, ist dreimal gefallen. Okay, das heißt, er wird sicher nicht schaffen. Das heißt, wir lassen uns jetzt Zeit. Wenn jemand dreimal geht, dann ist er nicht so gut. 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 So, ne? Wunderbar. Und da ist jetzt wahrscheinlich heftig. Da muss man immer so eine schöne Linie denken. Gut. Da auch eine Linie denken. Oh. Die sind einfach scheiße, Alter. Scheiße. Egal, du bist sehr spät gestorben. Das gefällt mir. Wenn du so stirbst, dann ist alles gut. So darf man ruhig sterben. So darf man ganz gelassen sagen, ich bin gestorben und das ist gut so. Easy Sprünge. Ist eigentlich easy. Das ist eigentlich easy. Das ist eigentlich auch easy. Der braucht ein bisschen Glück. Der auch. Nein! Nein! Der letzte Sprung! Gottverdammt! Nein! Heftig! Oh, welches Lied ist das? Dim, dim, da, da, da. Ah, Kopf! Egal. Wir sind ja schon wieder recht weit. He? Alter, ich glaub, das ist eine echte Sache für mich. Die Super Jumpsticks. Die sind toll. Mega lustig. Das ist eine Sache für den Damian. Yeah. Bin da. Hä? Warum kann ich kein A schreiben? What the fuck? A? Ich drück da. Oh, Scheiße. Ich drück da auf A. Also, jetzt T für Text. A. Geht nicht. Alles gut. A geht nicht. Kopf da mir halt nicht. Tja, ich weiß auch nicht. Egal. Dann hören wir jetzt auf da. Dann nehme ich gerade nochmal eine auf. Hä? Wunderbar. Tschüss. Wuhu. Ciao.